Hallo, mein Name ist Patrick Bullock. Ich bin 28 Jahre alt und komme aus Stegaurach, was in der Nähe von Bamberg ist. Hallo, Patrick. Richtig. Hi. Hi. Alles gut bei dir? Hi, ja. Wer bist du? Ich heiße Emily. Hallo, Emily. Hallo. Du bist die... Ich bin seine Ehefrau. Ehefrau, deine Frau. Und ihr seid einfach... Bandkollegen. Und Bandkollegen. Ja, und Freunde. Cool. Was für eine Band hast denn du? Ich habe eine Metalband. Heavy Metal bedeutet für mich das Leben. Die Freiheit am Leben. Viele glauben, dass Metal nur eine Sparte ist, aber Metal ist viel, viel mehr. Yeah. Die Musik ist echt klasse, finde ich. Du magst die Musik auch gern? Ja, wenn es auf Metal geht, dann rock ich einfach ab. Jawohl. Sehr gut. Das hast du vom Papa, hä? Ja. Beruflich arbeite ich in einem Waldkindergarten. Wir leben einfach in Zeiten, wo Kinder immer weniger Kontakt zur Mutter Natur haben. Und speziell im Waldkindergarten ist es toll, weil die Kinder sind draußen, sind immer in der frischen Luft, haben auch viel Bewegung. Das heißt, du bist ein absoluter Kinderliebhaber, hast auch schon eine eigene Tochter. Ich bin innerlich selber noch etwas ein Kind, gebe ich offen ehrlich zu. Und ich finde, es ist auch wichtig, Kindern zu zeigen, auch wenn du erwachsen bist, du kannst trotzdem noch Spaß haben. Bist du stolz auf deinen Papa? Oh ja, und wie. Und ich find's echt toll, dass ich auch hier mit bin bei Rise of Channel. Was ich singen werde, ist Jax Lament von Nightmare Before Christmas, dem Film. Na, was ich cool finde, Metal muss nicht immer nur brüllen und schreien sein. Es kann auch melancholisch sein und etwas ruhiger sein. Ich glaube auch teilweise unerwartet. Forgive me. Viele würden es nicht als klassischen Heavy Metal sehen, aber es zählt trotzdem zu dieser Metal-Familie dazu. Ich bin innerlich sehr aufgeregt, aber dann, wenn es heißt, du gehst jetzt auf die Bühne, macht's Klick und ich sehe mein Ziel vor den Augen und mache meine Show. What I do, I am the best. For my talent, sorry, now for far and wide. When it comes to surprises in the moonlit night, I excel without ever even trying. Bitte dreh dich um, bitte. With the slightest little effort of my ghost-like charms, I have seen grown men give out a shriek. With the wave of my hand and a well-placed bone, I have swept the very bravest off their feet. Yet year after year, it's the same routine, and I grow so weary of the sound of screams. And I, Jack, the Pumpkin King, have grown so tired of the same old things. Dreh dich um, ihr Kopfschau. Oh, somewhere deep inside of these bones, an emptiness began to grow. There's something out there far from my home, a longing that I've never known. Hi, mein Name ist Patrick Bullock. Ich bin 28 Jahre alt und komme aus Bamberg. Okay, ganz kurz, was hast du dir dabei gedacht? Was war das für ein Stück? Das war das neue Ding von Robin Schulz, oder? Nee, das war von Nightmare Before Christmas. I knew it! I knew it! Es kam mir so bekannt vor. Aber warum hast du jetzt dieses Lied ausgesucht, wenn ich fragen darf? Naja, no risk, no fun, oder?
Ja. Meistens. Aber meistens. Du, bist du aus einer Rockband oder sowas? Ich spiele in einer Heavy Metal Band. Geil. Okay. Wenn du sagst, du spielst, singst du auch bei diesem Heavy Metal Band? Ich singe und ich spiele Rhythmusgitarre. Aber wie singst du da normalerweise? Einmal so wie jetzt und dann nochmal etwas anders. Zeig mal das andere kurz. Sicher? Ja. Okay, Moment. And I check the pop cut key. Wow. Ist deine Band da hinten? Ja, die sind da hinten. Soll ich die mal holen? Dann gerne, ja. Mal an, dann take the stage. Servus. Servus. Also wir haben eine Möglichkeit hier. Und ich weiß nicht, ob wir das hinkriegen, aber vielleicht sollen wir es einfach fucking versuchen. Wollt ihr uns ein Lied spielen halt in dieser? Was meint ihr, Jungs? Sollen wir dem was geben? Den geben wir. Heavy fucking Metal, Jungs. Yeah! Alright. Alright. Do it. Ich stelle mir in meinem Kopf schon den Scooter-Song vor, der Birth of the Wicked heißt. Okay, meine Damen und Herren, wir hören jetzt Birth of the Wicked. Yeah! Dankeschön. Dankeschön. Dankeschön.